Tja, wir müssen unsere Vorräte noch wegfuttern. Brauchen mer do das Ulumulu noch? Ich glaub emol net. Und wenn, dann können mer die Orks aa so umnieten. So, was hammer denn do Schöns? So, können mer do irgendwie um? Do oben vielleicht. So, machen mer mol e bissel Licht, dass mer sehen, wo mer hielaufen. Oh. So, müssen das gleich wieder so viel sein. Ach, die können auch klettern. Das ist ja super. Wir sind zu drimm. Die Herrschaften. Vielleicht springen sie in den Tod. Skelettkrieger, sowas gibt's auch. Tja, interessiert dut den das nicht so viel. So. Den hätt mer. Aber da war ja noch jemand. Das waren drei, hab ich gesehen. So, dann schauen wir mal, wo der dritte ist. Ach, da sind noch mehr. Einzeln vielleicht? Oh. Da Davon künne mer, glaab ich, nur träumen. Dass die einzeln mal kommen. Dann eben auf die Tour. So, wer noch? Da war noch so einer. Oh. Das da hinten schaut aber gefährlich aus. Skelettmagier. Ach, sowas gibt's auch. So. So, langsam wird's unheimlich da unten. So, was hammer da jetzt? Da hammer zwei Tore. Wie machen mer die auf? Da is nix. Da scheint auch nix zu sein. Vielleicht da unten. So. So, da is auch zu. Tja, wie machen mer denn das jetzt? Ach, da hammer en Schalter. Oh. So, er noch. Durchs Gitter durch. So. Axt brauchen mer net. Schalter. die Symbole? Da war doch erst rot. Und dann das da. Und dann das Lilane. So, was haben wir jetzt? Okay. Kurzer Ausflug und weiter geht's. Gehn mer doch mal da obi. Oder? Ja, gehn mer obi. Das war jetzt aber net das, was wir wollten, oder? Das wollten wir. So. Da unten schaut's ja sehr nett aus. Zwischen den ganzen Toten.